willkommen zu einem neuen Video. Ich bin's wieder, Tommy, und auf meinem Kanal RMS Titanic. Ich stelle euch heute ein neues Buch vor, nämlich Titanic mit Soundeffekten und Pop-ups. Das zeige ich euch heute, das Buch. Und ja, viel Spaß. Also das Buch ist sehr schön, das habe ich geschenkt gekriegt. Kann ich euch das einmal zeigen? Die Haupttreppe, die muss da sein, die 5. Gucken wir mal. Da 5, Haupttreppe. Meine Kamera ist gerade voll scheiße. Na, kann man es jetzt besser sehen? Naja. Also auf jeden Fall, so viele Frauen und Kinder waren da. Ja. Gehen wir mal auf die nächste Seite. Dann ist hier der Eisberg. Hier wird gezeigt, wie es gesunken ist. Ich habe gehört, die Titanic ist auch nur gesunken, weil da ein Feuer war. Weil wenn da kein Feuer gewesen wäre, dann wäre die Titanic auch nicht gesunken. Natürlich auch wegen dem Eisberg. Ja, schon toll, ne? Ja. Dann ist das hier die Rettung. Ja. Das sind hier die ganzen Sachen, die denn hier nochmal stehen. Dann lese ich euch das hier hinten nochmal vor. Also das hier. Die Titanic war das größte Passagierschiff, was jemals gebaut worden war. Sie galt als unsinkbar, doch schon bei ihrer ersten Jungfernfahrt geschah das entsetzliche Unglück. Die Titanic ging an der Kollision mit einem Eisberg unter. Ja, so sieht das aus. Von vorne, falls ihr euch dieses Buch holen wollt, ich kann ja mal die Kundennummer sagen. Es kostet 16,99. Aber für dieses Buch ist es echt geil. Ich sag mal die Kundennummer. 7834 73 5533 65. Ja, ihr könnt euch das jetzt abschreiben und ihr müsst auf die Seite www.ravensburger.de. Ja, Leute. Dann bis zum nächsten Buchvideo und natürlich ist das Buch von Ravensburger. Falls euch dieses Video gefallen hat, schreibt es in die Kommentare, gebt einen Daumen hoch, natürlich unten abonnieren, die Glocke einsetzen und dann wisst ihr immer Bescheid, wann ein neues Video kommt. Tschüss! Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Bis zum nächsten Mal.